Jetzt mal nichts zerreden. Einfach genießen. Ja, wir also, wir sind hier so. Zum Spaß! Bier? Zigarette? Pizza? Mein Spitznamen ist im übrigen Anaconda. Und nicht etwa, weil meine Haut so ledrig ist. Gangbang mich. Ich alleine? Ist doch nicht so schlimm. Na, welche Behinderung haben Sie denn? Dretto-Fotze. Wir sind so schlimm. Wir sind so schlimm. Wir sind so schlimm. Vielen Dank.